Das ist ja das. Malo, wie heißt das Spiel, wo alle spielen? Amis? Geotech, Geo irgendetwas. Wie heißt das scheiß Game? GeoGuessr, ja. Der auch alle von der Schweiz, Mann. GeoGuessr sind ja die Coolen, die das spielen. Wird auch cool sein. Oh. Was machst du denn hinten? Du kannst auch nur Schweiz oder auf den Kanton bezogen. Ja, eben, ich möchte gerne mal schauen, wie gut ich den Aargau kenne. Das möchte ich jetzt wirklich mal machen. Was, if you want to play a unlimited of numbers, you can always get a Pro Membership. Was ist so Zeitli mit? Was tut man mit so Zeitli in? 3 Minuten? 3 Minuten, oder, würde ich sagen. Langt. Rein da. Das sieht recht, da hat es so riesige Dinge, das sieht recht, also jetzt ohne Witz, das sieht recht aus wie Suhr. Das wäre hure nahe bei mir. Bruck. Ah, irgendwo Bruck in dem Fall, hä? Ja, wahrscheinlich irgendwo Bruck sein, hä? Doch nicht Suhr. Bruck, steht überall Bruck. Aber ich möchte irgendwie mir selber können bestätigen, dass es wirklich Bruck ist. Aber Bruck heisst Firma. Eben. Bachmattstrasse. Firma Bruck. Wo ist die Firma Bruck? Ich weiß nicht, wo die Firma sein, Bruck. Da ist ein Bahnhof, hä? Alter! Ich habe keinen Plan, wo wir sind. Da ist ein Bahnhof, aber... Ah, jetzt komme ich da nicht weiter vor. Was steht da drauf? Sie haben im Aargau die Strassen müssen breiter machen, darum keinen Platz für Strassenschilder. Landi Wasserschloss Gerbensdorf. Gerbensdorf. Und wie komme ich wieder zurück zu meinem ursprünglichen Location, wo ich hergehen musste? Da drauf drücken? Nein. Wo komme ich wieder da her, wo ich... Ah, Return to Start. Oh, nein, ah, nein, ich wollte nicht positionieren. Ah, nein! Ah, wo ist Gerbensdorf, Mann? Ich habe keinen Plan, wo das ist. Huch! Da oben ist Gerbensdorf. Was ist es gewesen überhaupt? Ah, windig ist das gewesen? Oh! Oh mein Gott! Hey! Oh mein Gott, Alter! Holy shit, was das für ein Zufall ist! Oh mein Gott! Das wird... Moment, das ist da. Bist du nicht gut joggen? Nein, shit, um 58 Meter. Das ist bei mir daheim. Das ist gerade unten. Was ist das bitte für ein Zufall, Alter? What the fuck? Oh, shit, Alter. What the fuck, Mann. Was haben wir da? Grüezi. Zulauf. Die grüne Quelle. Okay. Scheint's nach Dorf. Okay. Schinznach ist ja da oben irgendwo. Bei Lenzburg ist das. Schinznach Bad. Schinznach Dorf. Zulauf Gartencenter. Da wird es die Straße da sein. Jetzt müssen wir noch kurz schauen. Ah, warte mal, da fährt noch so eine Autobahn unten durch mal oder so etwas. Ah, warte mal, da kommt die Kurve runter. Das heisst, es wird... Gehen wir mal am Anfang her. Das wird wahrscheinlich etwa da sein, nehme ich jetzt mal an. Da. Die Werbung, ey. Im Gartencenter wahrscheinlich. Ja, es ist aber, glaube ich, ein bisschen weiter vorne gewesen. Ah, shit, 200 Meter, es war weiter hinten gewesen. Ah nein, weiter vorne war es. Ah, eben, die Straße war gar nicht vermerkt gewesen, darum. Ah, schade, Mann. So, wo sind wir da? Ah, kann man nicht lesen. Air Basler, okay. Das sagt mir jetzt gar nicht, das Unternehmen. Mal da vorne, weil das sieht eher nach Dorfausgang aus. Ja, da vorne haben wir ein Schild. Ah, warte mal. Ah, Frick ist das nächste Dorf, okay. Küttigen! Küttigen kenne ich auch. Okay. Küttigen. Ja, Frick ist ja da oben. Küttigen, 12 Kilometer. Das ist ja nicht wahnsinnig weit weg. Aber ich weiß gar nicht mehr, wo Küttigen ist. Kirch hat geschafft beim Air Basler. Ah, okay. Krass, ey. Frick. 12 Kilometer. Wie viel sind 12 Kilometer? Ah, doch, Küttigen ist da. Okay, jetzt ist so ein bisschen die Frage, ist gerade die Straße, wäre aber da irgendwo noch ein Kreisel oder ist da? Jetzt gehen wir mal da schnell ein bisschen vor. Ich glaube, das ist eher da die Bachstraße. Wie heißt die? Benkenstraße heisst die Straße. Wenn so vorne so S-Kurven kommen. Oh, sieht scheuch aus, Alter, das ist. Nein, wobei, da kommt jetzt so eine Kurve. Nein. Aber warte, ich kann ja da schauen, das sind ja die Firmen auch eingetragen, oder? Ja, ich bin schon richtig gewesen, stimmt, hä? Aber die Frage ist. Ah, das ist ja gerade da! Das ist ja gerade. Da wird wahrscheinlich das da sein, weil das wird die Straße sein. Ah, shit. 18 Meter. Okay. Letzte. Alter, aber der andere hat mir wirklich gerade einen gegeben, Mann. Einfach gerade bei mir daheim, Mann. Puh, Alter. Ich gehe, glaube ich, mal da durch ab. He. Also die Straße kenne ich mal nicht. Ah, schöner Dings. Evo. Das Auto aber gerade erkannt. Ah, da kommt ein Ortsschildli. Wittnau. Oh, Kacke, Mann. Wo ist Wittnau? Ah, da, Wittnau. Okay. Jetzt. Wir sind relativ eine lange Strecke gefahren. Ich glaube, das wird wahrscheinlich die hier irgendwo sein. Wittnauer Straße. Wir gehen jetzt mal hier schnell ein bisschen in den Dorfkern rein. Ah, da hat es so eine Kreuzung, die Richtung Frick geht. Können wir mal schauen, wenn wir da vorne gehen, kann man da eigentlich links abbiegen, rechts abbiegen. Da oben, hä? Ja, das ist die. Safe. Dann gehen wir mal rauf wieder. Also voll im Gemüse innen, Mann. Mal schauen, das geht so links um und unten geht es wieder rechts um. Man sieht es von da her, also müsste es wahrscheinlich, ich tue es einfach mal setzen, weil ich habe keine Ahnung, wie weit vorne das wird etwa sein. Ich denke mal, schon auf die andere Seite noch gucken, das wird wahrscheinlich etwa da sein. Oh! Krass! Alter! 46 Meter nur weg. Ja, also gut. Bis auf den ersten. Ja, ich will nochmal. Ich will nochmal. Ah, jetzt muss ich warten, 24 Stunden. Das kann man. Dann machen wir halt nicht mehr.